Oh, pink. Jo, das weiß ich. Hier könnten wir ja theoretisch noch einen Dratini, beziehungsweise einen Dragonier sogar fangen. Und die Safari-Zone vor allem will ich ja später machen. Koga. So, hier ist natürlich auch noch irgendwie so ein Typi drin. Oh ne, es sind sogar 3. In den sind ein Gebiss. Also gemäß Hardgold Soul Silver müsste der Wert hier ja eigentlich bei Ober sein, wa? Bill, ja, Bill, den haben wir auch vor einigen Wochen ja am Stream getroffen, zu Pokémon Gelb, und den treffen wir auch bald wieder. Also eigentlich sogar heute, glaube ich. Ja, müssen wir hinkriegen. Bei Pokémon Soul Silver wieder. Ja, also alles. Willkommen Pokémon Center, Mann. Wir haben den Pokémon wieder fit. Der ist doch geil. So, tschüss. Plupp. Wir benötigen deine Pokémon. Ja, wir benötigen sie. So, na Gott sei Dank. Das Team ist wieder fit. Dann mal gucken. Team braucht. Oh, noch ein bisschen viele Erfahrungspunkte. Xeonbräu oder du noch viele Erfahrungspunkte. Ja. Pikachu können wir gar nicht mehr. Benny. Drainloch, Domi. Der braucht kaum noch etwas. Sehr schön. Noch Kai, oder will ich sagen, fast im Team bleiben. Ich würde gerne langsam mal Robert ins Team nehmen. Oh, ja, sag mal, Pikachu aus dem Weg. Alter, das ist total fett. Ja, Robert, man trifft die Rechnung wieder. Die trifft man doch sowieso immer wieder. Oh. Mann, ich vermisse die Funktion bewegen. So. Leg doch mal Kai ab. Naja, brauchen wir sowieso am wenigsten. Robert! Natürlich nicht aufgehalten, nix. Robert! Kopfnuss, Amnesie, Erholung. Jetzt wollte ich ihm doch irgendwas beibringen noch, oder? War es nicht so? Ich hab's irgendwie so im Gedächtnis. Naja. Willkommen im Pokémon Center, weil dann Pokémon machen sie wieder fit. Ja, mach meinen Robert wieder fit. Mal gucken, wie stark eigentlich Koga hier sein soll. Und nachher auch Sabrina. Weil wir wissen ja, als Pokémon Gelb sind die Arena-Leiter ja ziemlich noch stark. Bitte was? AMG bloß? Ja, mit AMG, gut. So, das war jetzt das. Hier gibt es gar keinen Pokémon-Markt, wa? Obwohl, doch müsste es geben. Der ist Profi-Angler, soll eben Anglersport. Eine Profi-Angel. War eigentlich eine Super-Angel. Haben wir doch eigentlich auch. Super-Angel, ja, ist sowieso viel besser. Was sind alle anderen Pokémon-Teile? Hier war doch irgendwo. Hier müsste irgendwo noch ein Item sein. Vielleicht kommt es ja sogar später. Ja, Robert, das ist wirklich ein bisschen verwunderlich. Ich brauche Stärke. Das kann eigentlich echt Robert machen. Was ist jetzt? Nö?
und Fossilien. Ja, Alex drückt eine Frage, warum kommen die nicht? Also wird sicher Marketingstrategie haben. Also Marketinggründe natürlich. Die wollen ja sowieso aktuell eher, also Pokémon generell ist die erste Generation jetzt, Rot, Blau, Gelb sind die ersten Spiele, die überhaupt auf Virtual Console rauskommen. Und ob der Rest noch rauskommt, vielleicht schon, aber vermutlich eher später. Die Fire Emblem Spiele kommen eigentlich eher so für die Wii U heraus, weil ja, Wii U muss man sowieso noch ein bisschen promoten, deswegen bringt man natürlich, ein Carbador, wie man in Level 10. Deswegen bringt man halt dann doch so Spiele, wie im Fire Emblem sind so für die Virtual Console, bringt man halt doch eher auf der Wii U heraus, als auf dem 3DS, obwohl es natürlich technisch gar kein Problem ist. Ich habe es mir auf dem 3DS, habe ich auch ein paar Fire Emblem Spiele. Das waren zum Teil sogar solche, die man noch durchs Botschafterprogramm bekommen hat. Ja, und immer alte Stiefel. Also eigentlich müssen wir hier auch einen Gyarados fangen können in diesem See. Ich glaube sogar einen Dragonier noch, aber das ist vielleicht ein bisschen zu hoch gepokert. So, die Zone wollte ich eigentlich später machen. Die Safari-Zone erst später. Jo, whoop. Mann, komm mal rüber. Dann nochmal ganz kurz in der Box gucken. Ah, das ist so nervig, hey. Dass alles so mühsam eingesortiert ist. So. Also, Profi-Angeln brauchen wir nicht, weil sowieso, die Super-Angel ist sowieso besser als die Profi-Angel. Was wir auch nicht brauchen, oder nicht, doch Pokéflöte brauchen wir noch eine, oder nochmal. TM Sans braucht auch nicht mehr. Die VM4 brauchen wir. Hä, gar keine Stärke? Echt jetzt? Das ist doch jetzt doof. Ich überlege jetzt gerade, VM2 war. Ich bin jetzt total irgendwie. Ne, VM1 ist der Schneider, ganz klar. VM5 ist Blitz. Ja, unendliche Items gehen hier, und Fahrer passt immer rein. Ja, das sind halt so die Logik-Sachen. VM3 ist. VM2 ist Fliegen, VM3 ist also Surfer. Eben doch nicht, warum? Man kriegt doch Stärke in der Safari-Zone. Da war sowieso nur noch ein Sonderbonbon. Na okay. Lassen wir das mal fürs Erste und machen weiter mit dem eigentlichen Training, weil jetzt sind wir hier auf Fuchsania City, Fuchsania City natürlich, Entschuldigung, und können jetzt wieder zurückfliegen nach Fuchsania, deswegen gehen wir jetzt wieder zurück nach Prismania. Für den Fahrradweg. Aber erst noch im Markt vorbeigehen. Um was zu kaufen. So Leute, ich sehe gerade, Koga hat... Alter, der starke Pokémon. Die sind Level 50. Also, ne, 44, 46, 48 bis 50, Alter. Der hat einen Level 50 Omod. Puh. Vielleicht doch eher Sabrina, obwohl die müssen eigentlich eher stark sein, verdammter Mist. Oh, das wird nicht einfach. Das wird schwierig, Freunde. So. Ein bisschen auf Vorrat. Zack. Und der Paraheiler, ja, der heilt mich oder paralysiert mich, je nachdem. Dankeschön, tschüss, wieder raus hier.
Und nicht so viel Zeit vertrödeln. Nein, Entschuldigung, ich war gerade... Jetzt. Und hier haben wir noch einen Robert. Könnte man ja eigentlich mal Robert gegen Robert, das Duell um die Welt. Alter, der viele KP. Leck mich am Sack. Die Pokeflöte war jetzt noch zum letzten Mal. Lax ist aufgewacht. Es ist verwummig und greift verschlafen an. So, übrigens noch wegen den Arena-Leitern. Oh, ich sehe gerade, dass Sabrina ähnlich ist, aber Level 50 das Maximum. Ach du Scheiße, da haben wir noch so viel zu tun mit dem Training. Ja, Robert, schöner Backsprite. Wow, was ein Angriff. Du, du, du. Lax ist wieder beruhigt. Es geht und läuft in die Berge zurück. Okay. Ja, Gelb ist vor allem, was die Arenaleit vom Level her betrifft, echt krass. Was willst du? Ich will dir eins auf die Nase geben. Ja, das ist mein Ziel. Du, das ist mein Ziel. Der Biker. Slimer, Slimer. Relaxo, boom. Alter, leck mich am Arsch, ey. Aussetzer. Oh, kann man nicht mehr erholen, ist das scheiße. Wenn ich mehr blockiert und tschüss, Mann. Und so schnell kann sie da mal gehen. Der Biker ist weg. Du. Da Robert wieder mal tauschen. Also man kann Robert durchaus einsetzen. Vor allem der Angriff. Leck mich am Arsch. Der Angriff. Ja, ich glaube im Endteam wird Robert dann unseren guten alten Domi ersetzen. Also warum XY so einfach ist, ja, ist ja generell so, Alex, also... Ne, ist ja wirklich so, früher waren eigentlich alle Spiele, wie heißt das Teil schon wieder? Ich glaube Ninja Gaiden und so, da gibt es ja auch so ein Spiel für... Damals war es noch ein NES oder so. Das Spiel war mal verdammt schwierig. Und heutzutage neue Spiele, ja gut, ich meine, ist generell so, wenn... Oh, lerne mal Flügelschlag, geil. Ist ja generell so auch die heutige Community war natürlich, also sprich die heutigen Spieler, die wollen doch eher einfache Spiele haben, beziehungsweise natürlich, auch wenn es zu schwierig ist, also sie wünschen sich ein schwieriges Spiel und sagen dann, nö, ich will, oder bereits nach einem Tag, hey, ich will Komplettlösung, und dann sagen sie natürlich schon, was bringt es denn da, ein Spiel schwieriger zu machen, wenn die Spieler selbst eine Komplettlösung und so weiter wollen, also das ist einfach ein bisschen schwierig. Da die goldene Mitte zu finden. Da kommt auch schon das Menki und da kommt der Flügelschlag. Eine Flugattacke. Nicht nur fliegen, nee, auch Flügelschlag. Oh. Energiefokus. Ruckzuckhieb. Und da kommt ein Kampf-Pokémon.
glaube, einmal Select war das schon wieder. Jo. Vielleicht hier und. Ja, passt besser. Schwierigkeitsgrad auswählen können, ja. Gut, ich denke natürlich bei Pokémon wäre ein bisschen schwieriger. Du müsstest eigentlich sagen können, du willst auf leicht, dann irgendwie levelmäßig, sagen wir mal, 5 Level unter normal werden. Also natürlich auch normal, ist klar. Und dann hast du noch also Schwierigkeitsgrad schwierig. Das sind die Pokémon, die vom Level her halt etwa 5 bis 10 Level höher, so wie es hier bei Gelb ist, mit einer Arenaleiter vor allem. Wäre natürlich eine Idee, dass man das so machen könnte. Mhm. Ich meine ja auch bei anderen Spielen, zum Beispiel Fire Emblem, da kann man es ja auch einstellen und irgendwie sagen, yo, Level das und das und ich will es irgendwie leichter haben. Doch geht das ja. Hier trainieren eigentlich nicht großartig, muss ganz klar zugeben. Mal getan. Das einzige Training, was ich jetzt hier bei Pokémon Gelb habe, ist halt echt, dass ich die Fahrradwege und so weiter alles mache. Danach natürlich Symphonia City, haben wir noch die Silph Co mit Team Rocket. Und in der Arena sowohl halt Fuxania City als auch die Arena in Symphonia City halt erst am Schluss mache. Und halt mal so trainieren, von zum Beispiel 91 bis 92. Ja, ist auch so eine Sache. Hat schon was. Wo sind jetzt meine... Oh, sind da ganz unten oder was? Wieso muss ich immer... Oh Mann, nee. Dieses verdammte Sortiersystem, ganz ehrlich. Oder eben nicht Sortiersystem. Ja, komm, bringt sowieso nichts, sowieso gleich wieder alles von Arsch. So. Supertrank für Domi. Mit ihm läuft es gerade ein bisschen gut, weil der hat, also, gut, was haben wir momentan hier oben? Vor allem Gift- und Kampf-Pokémon. Gegen Kampf kann er ziemlich gut reinhauen, also kann man Domi ruhig an erster Stelle belassen. Macholo! Macholo! Wieso kann Machomai ganz selber viel mehr Erfahrungspunkte bringen? Und tschüss! Domi fliegt empor und Domi, ja, er setzt das Fliegen ein. Oh. Das könnte jetzt wehtun. Pro Schwein gehabt. Megamäßig Schwein gehabt. Noch 4 Level für Domi, für seine Entwicklung. Und Michael besiegt den Glatzkopf. Du. Hat er es übersehen? Das war nicht so die feine englische Art von mir. Du. Was mache ich jetzt gegen so ein Viech? Was irgendwie Zweifel macht Holo in Geld, das auch immer, es wäre ein Gestein-Kampf-Pokémon. Wäre allerdings noch ein geiler Typus, wenn du überlegst. Gestein-Kampf. Etwas für sich. Ein Lucario ist zwar Stahlkampf, aber so Gesteinkampf sieht man sonst echt selten. Wow, alter Schwede, das Teil ist mir noch ein bisschen zu stark. Psystrahl und tschüss. Hat mich gefreut. Oder auch nicht.
Rums überrumpelt. Rums die Bums. So.